Helikopter, wie schaut der aus? Ganz gut, oder? Hätt ich gesagt. Irgendwelche Cams? Gut, geh die Treppe hoch Richtung Bar. Es ist ziemlich voll da drin, aber der schnellste Weg zum Lido-Deck führt da durch. Es ist da ziemlich voll, das ist aber schlecht. Na toll, schön. Diese dumme Sau. Der kommt da runnergeschossen, oder wie? Geht doch. Du Depp. Hol er davon. Was soll das sein? Geht das so? Oder sind das die Spezialeffekte? Was sagt er dann? Bringt das was? Ja gut, könnte Effekte sein. Ich glaub, das Kreuzfahrtschiff hat so seine Macken. Vielleicht nimmer das Neueste. Also da herum. Relativ hell, gell? Da komm ich nicht rein. Oh Gott, schau mal das an. Ich befürchte, da muss ich mich durchraffen. Wie schaut der aus? Beschissen, oder? Hätt ich gesagt. Hallöchen. Nette Bar. Glaubst du, das Ding ist echt? Nette Drinks. Nee, nette Fische. Das ist eine Puppe. Nette Wache. Sei vorsichtig, die sind überall. Lass dich bloß nicht erwischen. Da sind anscheinend überall Wachen. Überall Wachen. Wird mir gar nicht aufgefallen. Da draußen am Balkon, ha? Ist ja gut. So, wie läuft der? Scheiße. Jeder Hund. Sieht er mich da? Nicht wieder. Da draußen zwei? Oh Gott. Das ist Aquarium, oder wie? Schleich ich durch oder hau ich ihn um? Das ist die Frage. Wobei, er marschiert schon. Oh, Scheiße. Wie findest du es da? Passt, oder? Für mich gut. Also die Wärmebilder für den Arsch, oder? Dann mal speichern. Ja, oder? Alles gut. Also ich sag mal, ich marschier durch. Wobei, wo ist der andere hin? Das ging schnell. Freunde, Risiko. Ich hab das Sicherheitssystem mit meinem PDA verbunden. Hab jetzt Fernzugriff darauf. Wusste nicht, dass du so gut hacken kannst. War nicht mein Verdienst. Ich hab nur eins von Daytons Programmen benutzt. Bis gleich. Also ich sag mal, das war gut, oder? Ohne Trouble da durchgekommen. Aber Mann, ich wünschte, wir wären jetzt da unten. Warum? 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 Weil ich den Typen würgen und mit dem Kopf gegen den Beckenrand schlagen will. Damit er uns endlich sagt, was er mit der Bombe gemacht hat. Bist du denn überhaupt nicht nervös? Nein, der Lieutenant hat die Evakuierung unter Kontrolle. Ich meine doch nicht die Zivilisten. Ich meine uns. Mach dir keine Sorgen. Deine Zuversicht hätte ich gern, mein Freund. Kumpel, mach dir keine Sorgen. Der Onkel Sam ist schon da. Au, du Depp. Hab ich die Tür aufgehaut. Nein, Mann, du bist weg. Also, jetzt fort. Aquí no hay nada. Estoy seguro de que aquí no hay nada. Hey, Kumpel, da bleiben. Alter. Ich hab dir der Sack einfach die Tür aufgehaut. Der Aufzug. Ja gut, bekanntermaßen fahren wir gerne Aufzug, gell? Sam, du hast Gesellschaft. Wo? Genau dort, wo du gleich rauskommst. Schnell, versteck dich. Versteck dich, wo denn? Da drin? Schlechter Scherz. Sam, auf du. Die Gesellschaft, kommt die da rein? Wer ist auf der dritten? Nur du. Warum? Ah, weil da jemand mit dem Aufzug rumspielt. Hey, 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 ich wollte hier nur meinen Pass rausholen. Wo ist die Bombe? Ich weiß nicht, was. Ausschlag. Wo ist die Bombe? Ob das Ding hier irgendwo in der Nähe ist. Wie viel sind da drunten? Einer grad? Bumm, der hat gesessen. Genau aufs Hirn gesprungen. Aber da raus, oh Gott, schau, wie's da ausschaut. Da sieht dich jeder Depp. Jetzt, wenn ich das recht in Erinnerung hab, dann muss ich auf die andere Seite nochmal. Vorbei an den ganzen Deppen. Hier gibt's nicht viel Deckung. Okay, Moment. Moment. Ich glaube, setz dich in Bewegung, Sam. Bin gleich bei dir. Ah, blödes Ding. Was machst du? Ha, wenn du da drunter schwimmst, sieht dich keiner. Was zum Teufel? Wer hat den Springbrunnen eingeschaltet? Wenn ich nochmal schwimm. Die sind doch automatisch. Werd bloß nicht nass. Ladehemmung und so. Stimmt auch wieder. Bumm, bin da. Kann ich aussteigen. Bumm, fort bin ich. Plansch ein bissel. grad die Frage, wie ich heit rauskumm. Ohne dass mir einer sieht. Ja, toll, schön. Und der hat das gesehen, oder wie? Warte mal. Mann, ich geh ein bissel schöner. Jetzt, wenn ich da gehe, was sagt der dazu? Fällt bestimmt nicht auf, oder? Überhaupt nicht. Also, Babe, der Plan ist scheiße. Wenn du aufgehst, sieht er mich, oder? Vielleicht aber auch nicht. Alter. Ich bin zumindest da hinten, gell? Wie komm ich noch rum? Was sagt er? Eine Cam? Meistens sagt er's nicht, du hörst es grad. Nichts, ich suche weiter. Boom, alright. Oh, Scheiße. Ich hab dich gesehen. Nein, das hat doch nicht gesehen, du Depp. Kann man nicht verzeihen. Tenemos un hombre muerto. Kumpel, gell? Da kann ich Zivilisten. Die wollten mir ans Leder. Vi algo allá. Schnauze! Du Depp! Gut. Lauf schnell zur Brücke. Die ist im vorderen Teil des Schiffs. Passt, oder? Ein paar Tode muss geben. Alter. War ein bissel heikel, aber durch bin ich, gell? Dort einmal speichern, doppelt und dreifach. Alter, wir tauchen wieder in die Dunkelheit ein. Was sagt er denn? Bueno, que haya sido, ya no está. Supongo que ya podemos descartar. Reeker, kannst du die Dampfventile öffnen? Ich könnte zusätzliche Deckung gebrauchen. Brutal. Welcher Depp hat das gesehen? Da hin. Bitte, Sam. Ich will, dass diese Mission ein voller Erfolg wird. Voller Erfolg, wird's auch. Dauert ein bissel. Der ballert da rum, gell? Aber schießen die. Da wieder scharfer Wind, schön. Este está fuera de combate. Kumpel, da sind wir. Vorbei. Wenn die von hinten kimmen, ha? Was sagst du dazu? Geschwind von hinten. Schalt i mol aus. Este está fuera de combate. Scheiße. Sin schun zwo. Im Spind verstecken. Mach mol. Bumm. Fort bin i. Tür aufschlagen. Kein Bleeder kimmen. Pass auf, Brett vorm Kopf. Depp. Geht des nochmol? Schun, oder? Ja, bitte, wer do? Der Gonzales, höchstpersönlich. ¿Una trampa? Jemmer do. Atento, muchacho. Vamos a ver qué tan listo eres. Die Spindtür wartet. Die hau i dir aufs Hirn, du Volldepp. I mein, einer wie der, der vertragt die Tür. Este está fuera de combate. Ja, du dumme Sau. Jawohl. Also die Tür is tödlicher als meine Knarre. Bumm, wo waren mer denn? Das is eine Sauna, oder wie? Und wir müssen jetzt. Scheiße, wo muss ich hin? Gar kein Plan. Haben Sie Ihre Massageräume? Also, do bin ich einer, gell? Aber wohin des Weges? Meister Sam, wie schaut's denn aus? Wenn du do uff, schun, oder? Do schaut's gut aus. Ab in den Schacht. Sam, Planänderung. Die Küstenwache stellt das Schiff auf den Kopf. Eine Planänderung? Schon wieder? Die Bombe woanders anbringen. Begib dich aufs Vorderdeck. Such dort nach einem sicheren Versteck für die Bombe. Was haben wir da für ein Bumskammerl? Bruder, wie schaut's denn aus da drin? Weißt du was? Was wollen Sie? Ein Grund, warum ich dir nicht den Arm brechen sollte. Ich kenne den Code für den Navigationsraum. Na, meinetwegen. 2112. Das ist der Code. 2112. Passt. Ich kenne ein echt scharfes Mädchen. Wenn die loslegt. Ein scharfes Mädchen? Genau nicht. Ja, pass auf, den Code hab ich. Aha. Willst du die Sache wirklich durchziehen? Sam, ich habe eigentlich keine Wahl. Wenn das hier nicht funktioniert, macht Emil mich dafür verantwortlich. Und dann bin ich tot. Sie ist tot? Dein Problem. Ja, pass auf, Mann, wo gefällt's denn? Da hinten im Eck? Beim Kohleautomaten? Passt, oder? Oder schmeißen du? Da liegt es auch ganz bequem. Pass auf, was geht denn do? Information. Der Code, den kenn ich schon. Die Reparatur der Notluke. Könnte vielleicht von Bedeutung sein. Der Wartungsbericht. Eine zerbrochene Lüftungsabdeckung im Dampfbad. Wobei, do war ich schon. Kriegen mer eine Cola? Nicke. Die Frequenz, wo kriegen die? Eine Rauchgranate. Hey, die Uniform do, wenn ich die nemm, dann erkennt mich bestimmt keiner mehr. Der Code, den kenn ich schon. Ja gut, der gleiche Scheiß. Also ich sag mal immer der Nos noch. Ach so, das war's. Mehr war das gar nicht. Aber das schaut ja richtig gut aus. Drei Mann. Einer unter mir, zwei da vorne. Oh, Freunde. Der Typ, der da hinten rum. Wenn er da viere geht, zu de Karten, dann krall ich em an. Dann blöd mer uns da draußen. Oder gehen wir hinten rum? Freunde, Zugriff. Aber hurtig. Sind wir so schnell? Schon, oder? Hätt ich gesagt. Haffi do. Das sieht der Depp nicht. Bei der Mutter, was warst denn du? Schön leise sprechen. Die sind hinter Ihnen her. Und wonach suchen die? Keine Ahnung. Ich weiß nicht, was los ist, und es ist mir auch egal. Du weißt nix, ganz schlecht. Da liegt er, auf der Legion. Aber gesagt hat er, die sind hinter mir her. Warum? Bin ich so heiß begehrt oder wie? Mein Sexappeal. Deswegen sind sie hinter mir her. Okay, Matrose. Antreten. Wird ausgenockt. Dramatik. Un futz is er. So, den pflanze ma do her. Weiter, dahinter. Die Sirene benutzen. Das is e gute Idee. Ich mag se eh bezweifeln. So, er linnt so draußen rum. Matrose. Macht in die Hose. Ja, gut. Kumpel, do bleiben, gell? Nicht runnerfallen. Kein Bleeder geben. Pass auf, pflanz do her. Also, das war das. Burm, ich muss do obi. Wenn ich mich recht erinnert. Oder gibt da noch was? Muss ich do irgendwas betätigen? Nicht, oder? Eine Sirene? Wahrscheinlich eher nicht. Was hat er do? Sprungbrett. Das Sprungbrett ist repariert worden. Praktisch. Probieren wir gleich mal aus. Freunde, ich schwing mich obi. Da is keiner mehr da. Erica, festhalten. Onkel Tarzan kommt. Nein, Mann. Nix gemacht. Haftschock. Mach mich springen. Warum sollen wir dieses Schiff nochmal in die Luft jagen? Selbstverständlich mit blanken Händen, gell? Keine Angst. Das ist nur ein kleiner Test. Sowas ist doch gar nicht Emils Art. Das Schiff ist bis auf ein paar wenige Touristen und ein paar Jungs von der Küstenwache menschenleer. Das ist keine große Sache. Mal eine Bombe scharf gemacht? Ein, zweimal. Gut, du wirst es nämlich alleine machen müssen. Geh einfach runter. Wenn du fertig bist, wird mein Telefon das Signal bestätigen und wir können von hier verschwinden. Und wie genau stellen wir das an? Lass das meine Sorge sein. Kümmer dich einfach um die Bombe. Einfach runtergehen. Man kann mit Drogenhändlern nicht vorsichtig genug sein. Aber ich geh hinten runter. Schon wieder die alte Ausrede? Wir wissen doch alle, dass Sie nach einer Bombe suchen. Wer sagt das? Geht in Deckung! Nein, das hat er nicht gesehen. Du Depp. Warte mal. Lass das meine Sorge sein. Kümmer dich einfach um die Bombe. Deine Sorge, mir hat er gesehen. Dieser Depp. Ich muss mich gegen das Bleib beobachten, was er treibt. Man kann mit Drogenhändlern nicht vorsichtig genug sein. Schon wieder die alte Ausrede. Weil wenn ich da über die Flanke tiger, dann sieht er mich. Dass Sie nach einer Bombe suchen. Wer sagt das? Aha. Er geht da hinten rauf. Praktisch. Kletter hier runter, Sam. Aus der Entfernung, ha? Triff ich do. Jawohl. Freund der Nacht. Das hast du mitgekriegt? Das glaubst du selber nicht. Pass auf, Ringflächengeschoss. Bumm, ausgenockt. Zumindest hab ich nicht umgebracht. Kann ich sich nicht beschweren. Pass auf, legen wir die Bombe do, wie? Is soweit. Do zu, oder wie? Wobei, wart einmal. Knacken. Brich auf. Wer das? Brauch ich gar nicht. Babe, wohin damit? Die Bombe platzieren. Auf der anderen Seite, oder wie? Bin fertig. Gute Arbeit, Sam. Dein Fluchtweg verläuft durch die Seitentür. Wir sehen uns bald wieder. Ein Fluchtweg? Wo muss ich denn hin? Wo spricht er da? Die Kraftstoffpumpen. Was geht denn da? Wahrscheinlich muss ich durch die Notluke. Die Notluke, wo war denn die? Warte mal, die war da hinten. Notluke, ich komme. Da geht was. Wir sind hier fertig, Sam. Was denn noch? Moment. Sperrt sich nicht von der Not auf. Passt, oder? Bumm, wir haben's.